Die Station Nexus 7 war nicht irgendeine Raumstation. Oh nein, das war so einfach. Dies prachtiges Stück Metall und Prätension, das in der Lehre schwebt, war die Emma der Galaktischen Militärakademie, wo die besten zukünftigen militarischen Führer der Galaxie erkamen, die 15 der Oschentwickelten Kriegsführung zu erlernen. Und mi Oschentwickelt manisch, das sie die meiste Zeit d'ami verbrachten, über theoretisch Kampfszenarien zu streiten, die in eine Million Jahre niemals entreten würden. Das Konjuel der Akademie war Professor Kortak Klasse für Fortgeschrittene Psychologie, die in einem sterilen, Wessen Klassenenzime Unterrichte wird, das schrie, wir nehmen ein hier sehr ernst, Kortak selbst war in Valdoriane, was bedeutet, das Erosa, allègement en Velociraptor mi enem besoin des selbstgefälligen Philosophie Professor je Kröst. Sen Schuppen schimmerten in enem irisiranden Grün, das Irgendwischaft, intellektuell überlegenes Vermitteln, und sen gelben au genretten die arvon erablassandem Glanz, die en de tête, das liebe Irgendwo anderswer, allene Grupp Junger aus Rirdische Besubringent, ou iman dankt. Dietige Klasse waren typisch en Sammlung der sogenannten Elite der Galaxie. Da war Xena, en Kristalline, die buchstablich finkelt, wenn sie en je dankenat, den sie für brillant, was oft der Fall war. Ihr kristalline Körper brach das Licht auf en Wes, die wahrscheinlich schön war, wenn man nicht versucht, Notizen zu machen, waren sie in der nahen Fenstersas. Wextar besetzt den speziell entworfenen Stulin derek, sen Insektoid Form klickt und zirpt, wanime sich über taktisch en Wandungen des Schwarmbewusstsein aufregt. Der Arm müsst enan übersetzer Kragen trajan, weil klickend Mandibeln enchaînant nicht gut ins galaktisch Standard übersetzt würden. Dan war danok bloop, ein galertartige le bewesen aus enem Aquarium, dem irgendui gelant, en alflussige form l'ange genug besubalten, UMAM interricht telzunemen. Alpar minuten began in tei von IHM zu tropfen, und müsst sich bewusst wieder zusammenziehen. War gleichzeitig fasziniert und zutiefst benruhigend en Zusean. Und in der Intersten exas Jack Morrison der Mensch, der en sich Mensch überhaupt in eine Klasse voleosan, die sich selbst al den Gipfel der militarischen Evolution betrachtet. Jekat Bronaar, das Ossa, Alateur Vergessen, Ezukamen, Trugen Academy Uniform in Standardos Furin, die Irgendwischaft, selbst in Schwerlosigkeit erkniter aus Zusean, und at den Ausdruck von Gemandem, der auf die falsch partie gegangen war, aber zu öffentlich war, Zugean. Professor Kortak at vom ersten Tag an deutlich gemacht, das das Austauschprogramm für Manchen für einen bürokratischen Verleiht, midem lede fertig werden müsst. Jedes Mal, wenn Jack die an dobe was nicht oft gescha, trübten sich Kortak Schuppen lechtabe, was man nur à l'Academie Chantos schon bezeichnen konnt. Verkundet Kortak in seine sorgfältig modulierten Steam, die an de tête, das set mini-drigeren le transformen teit, werden wir die Fenetan der Kampfpsychologie erkunden die Feike de überlegenen Gest, geringer Intellekt in Kampfszenarien zu manipulieren, vor Usagent und letztendlich zu dominieren Jexan ketwatiefe in senan stul und en klen als Figur aus seneta chervor, die in senan an andret, mider arvon abouesander. Aufmerksamkeit, die darauf de tête, das Saint-Verstan wet entfernt von Fortgeschrittner Kampfpsychologie war. Kortak bretet sen arm wet aus in eine Gest, die wahrscheinlich für inspiriert, die aber ossa wie enedex, die versucht, ihr Flügel zu trocknen. Kampfpsychologie ist die just 15 der Kriegsführung, verkundet sen Steam Truc dies besonder Mischung aus akademische Arroganz und Spezi überlegene, die enand das Ubracht, etwas werfen. Si ist das Jobier entwickelte Joirn, die in der Lage sind, Komplex social Dynamiken zu verarbeiten und Verhaltensmuster mi mathematische Präzision vor Usagent. Xena Kristallin Form vibriert praktisch vor Aufregung und lies klen Rejambegen über die Decktansan. Professor Kortak, stimmt sie in eine Steam Win durch Kristallelein, mein Volk at die 15 der harmonischen psychologischen Manipulation perfektioniert. Wir können un certain buchstablich in die Interwerfung Saint-Jean, indem wir die Resonanzfrequenz ihrer neuronalen banan en passant. Faszinir, nicht Kortak anerkennen, obwohl Saint-On das Gegentei suggeriert. En elegant en wandum überlegenen kristallinen Intellekt, Wextar Mandibeln klickten schnell, als Saint übersetzer Kragen entschaltet. Das Schwarmbewusstsein biete den ultimativen psychologischen Vorteil, verkundet sen synthetisch Steam. Individuell finlich Psychologie wir dirlevant, wenn man midem kollektiven Bewusstsein konfrontiert wird. Wir verarbeiten tosand von Verhaltensvariablen gleichzeitig durch Neural Netzwerk auf Kant en Lange.
In der TAT, stimmt Kortak zu unterwarmt sich seinem Thema. Die Koordination mehrere Fortschrittner Joirnerze psychologischen Druck, den primitive, individuell basierte Bewusstsein einfach nicht verstehen oder kontern können blub gurgelt et toi, das sein übersetzer al aquarianisch fluiddynamiker lo es un, finlich biochemisch stressmarker buchstablich zu absorbieren und zu analysieren. Wir schmecken die en GST ein kleine teisene galertartigen form tropft mienem nassen plein auf den Boden, was die osage irgendui nog benruigender macht. Os Joseknet bespiel, stralt Kortak, sen schupen ereltan sich vor professorichem Stolz. GD ihrer spesi atochantwickelt mechanismen zur psychologischen Dominanz entwickelt. Das Interschede die zivilisiert Kriegsführung von bloße Brutalita waren diese intellektuellen Pfo-Präsentation fumelt Jekueter en Sene als Figur erom. Sisa Angeschnitztaus, Vielecht ein kleine Soldat oder Ritter, die Arvondigne, das ein Kind en enem langueligen Nachmittag schnitzen wird. Alpar minuten blickt midem aus Drug von Gemandem, der Zucho, Wifar binzet lub trocknet, sur vor le zin auf. Kortak gelb au genre retten begonan, sich jedes mal zuverangeant, ou en si of den manchant fielen. Hier teit die ange samelt ou eset der galaktischen militar psychologie midiesen vielvers prechanden gingan gestern, und der vertrete von humanities finest spilt mispilze. Der Schlüssel, für Kortak fort, sen stimna menant et toi charferant ton an, lim verstandni, das camp psychologie intellectuelle raffines erforder, die Feilke, Micros zulezan, veraltans cascaden vorers usagant und emotional zustand durch calculierten psychologischen Druck zu manipulieren. Die sind Feilketan, die sich nur in spesimios rechande cognitive evolution entwickeln. Zena finkelt wider. Ogia, professor, die primitivan spesi, donnant wir begeniesint, réagirant en fac instinctive, on jeglich strategisch psychologisch tief. Hug. Vextar mandibeln klickten justement. Die Schwarm bewus sens analyse zektan, das spesi nidrigere ordnung op sachlich auf grob emotional reaktionen zurückgreifen. En GST, wut, verzweflung u lecht vorersebar und zu kontern. Jeg blickt beui diesem commentar kurzof, zog en o jambroch, was irgendui band darube verie, was er von diese en chatsum yelt, und want sich dan wider der intersuchun sene ols figurzu. Dret silencam, alwur de nach mangel in der andwerkskinst suchant. Die Schuppen des professeurs retten begonan, sich vor irritation absudinkeln, et war schon schlimm genug, das sich mi enem manchant in sene forge schritten classe aux enander setzen must, aber die offensichtlich respektlosike der Kreatur urzu enesterung. Die andran studentan retten begonan, Jack Schimbar gleichgültige zu bemerken, und Kortak konspiren, wissen sorgfältig aufrechterhaltene akademisch autoritas zu bröckeln begann. Warzeit, die richtigen Klassenzimmerdynamiken widerer zustellen. Professor Kortak richtet sich zu sene volen größof, was beindrucken war, wen man auf die ganz enschüchtern dedexan Professor Ästhetik stand. Sen gelben aux gens fixierten Jek mider arvon robrichem focu, die en de tête, das je m'englech zu enem en show subject academiche de mutigen werden wurd. Morrison, sagt sen stim drang wie in Richter, der in tod sur tei verkunde, durch das Klassenzime. Diar, Wier Morrison au Sprak, Lies et Klingen, alwur de en besonde un engene moter krankung beschreiben. Jeg blickt von sene als figur auf und blinzelt midem aus drug von je mandem, der Gerard aus enem beson dégutant nikerchen je wekt worden war. Gia, professor, Vielecht, für Kortak fort, sen schuppen le stetan jetst praktisch vor Fredof die commande interaltung, möcht der vertrete irer. Malrichen clénance spesi. Enig en blick in die camp psychologie telan? Si scherlich hat die manche irgenden form von techniken der psychologischen Kriegsführung entwickelt, die wert sind, diskutir zu werden, das Klassenzime verstumt. Xena kristallin formen urtangans auf zu finkeln, was wahrscheinlich das erste Mal war, das passiert, set si geler at zu danken. Vextar klicken abrupт auf, alatgement sen stum schaltast gedrückt. Sogar blub schafte, et non moment lang auf zu zu tropfen, was erlich je beindrucken war. Jeg blickt sich im Romuem und nam die wartanksvolen je sich war. Enich sa en girigaus. Ander sa en aus, al wurden si sich darauf enstellen, ene besonde interalsamen in Richtun zuzusean. Kont je danken praktischeren. Oh, das wird gut. Malsehen, welchen primitivan ein der Mensch sich ausdankt. Si wollen et toi über die menschlich camp psychologie fragt Jack,
steckt sen als Figur ein und land sich mider arvon la sige Übersicht in seinem Stulzuruk, die Kortak au schlecht zuken lies. In der TAT, widert der Professor, Saint-On de Tétan, das Ergek genug CGAB, UM6 d'ami auf Jean. Bit, le Stand si un midemansatz der manche sur psychologischen Kriegsführung. Ich bin sicher, alkonan et toi Hubert. Grind le genre tactisch d'anken lernan et diandran studentan l'entend si schlecht vor. Das wird in jeder insiste les rexin. Si standen kurs d'avor, das intellectuel équivalence le ben, et non als knuppels UNM plasma canonan camp mit Zubringen. Gekratzt sich nach danklich Emkin. Nun, ich schatz, ich könnte ihnen vom grossen Interofkrieg von 2387 Erzalan. Kortak Schuppen elten sich mi besartige Freudhof. Andlich wird der Mensch sich richtig de mutigeant. Bit, telan si un diesen. Grossen Interofkrieg mi. Ich bin sicher, wird wollen Blick in die menschlich militar Psychologie liefern richtig, sagt Jek und setzt sich Böckme in seinem Stulzurekt. Also stand ich da, mitten auf dem, was man das psychologisch komplexeste Schlachtfeld nennen könnte, das ich erlebt habe. Meurer finlich Fraktionen, konkurrierend Ressourcen en Sprich, Allianz System, die sich ständig andertan, und einmal, der Versucht, die Ordnung durch reine psychologische Manipulation aufrecht zu erhalten Wextar Mandibeln begannen les Zukliken. Das klingt tatsächlich intéressant. Sogar Zena at wieder Anfangen zu Finkeln, Nurein wenig. Der commandant diese Opération, fur Jek fort, war in taktisch Geninamen onkelrik. Diese type kont manchant le zan, alwaren si kinderbuché, conflict vor RCN, bevor si beganan, und gleichzeitig ein Dutzen verschiedener Persönlichkeitstypen manageant, waren strategisch ziel bebielt. Blub Gurgelt et toi, das Saint-Hubert-Setzer al Erzalan si un mer Hubert die Methoden dies onkelrik wiedergab. Jek grinst. Oh, si Wollen et toi Hubert forge schrittene psychologisch Kriegsführung Ren? Schnallen si sichant, leut, das wird intensiv. Aber stellen si sich vor, begann Jek, sen stim nam den ton en erfahrenen militarischen Brieferen. Das Schlachtfeld war onkelrik interof. Ein halbe Hektar strategisch positionierte li gestul, picknicktisch und das, was civilisten furenen en faschen als Kolegrill altan könnten. Aber das war nicht nur Koschos-Rüstung, leut, das war onkelrik Kommando Zentral, Saint-Quartier für psychologisch Kriegsführung, Xena kristallin Form vibriert praktisch vor Freud. Was waren die generischen Kraft, Jek nicht ernst. Froh, das si je fra haben, wir retten meurer Fraktionen mi konkurrierenden Interessen und tief verurselten historischen Beschwerden. Dauer die Linda Koalition, Ange fur vontant Linda, die versorgen l'étingent fur den Kartoffelsala kontrolliert. Irge genubestand die Steve Valens, comment dire von cousin Steve, der Stark meningen Hubert die richtig en Wandun von barbecues au Senat. Dan retten si die Kinderbefreiungsfront, en chaotisch neutral Kraft von etwacht kindern zwischen sekund vierzen jaren, durant opziel et war, die Zuckerofnam zu maximieren und gleichzeitig die Aufsicht von erwachsenen zu vermeden Wextar Mandibeln klickten schnell. Meurer Fraktionen mi konkurrierenden Ressourcen en Vorderin, klassisch Destabilisierungsszenario où beyelt diese onkelrik die Kontroll, da wir de Winderschön, sagt Jek und erwarmt sich seinem Thema. Onkelrik Verstan et toi, das der durchschnittlich Militarkommandant velig Übersit. Der Camp wird nicht durch direkte Konfrontation gewonnen, wird durch psychologisch Manipulation gewonnen, die so subtil ist, das ihr nicht einmal merken, das si je werden Professor Kortak bet sich trotz sen besseren urteis vermejan vor. Das klingt tatsächlich so, al könnte en taktischen Wert haben. Zuerst, für Jek fort, setzt onkelrik das ein, was wir das strategisch Biervertelungsprotokoll nennen. Analysiert das psychologisch Profil jedes Fraktionsführer. Dat brocht etwalecht, spate für, was de tête, das onkelrik jachen al verantwortungsvoll erwachsen Interstutzung positionieren konnt. Cousin Mike bekam das Kraftbier, der Tipoir, der sich besonde und ansprüch voll fühlen müsst. Onkel dev bekam das, was am kaltesten war, dev primare psychologische trebe die sofortig befriedigung war. Blub Gurgelt anerkennen. Je trankbasiert psychologisch Profiling. Génial, aber ihr zegt onkelrik saint war Genie, sagt Jek, sen ogen le stetan auf. Identifiziert den kritischen Druckpunkt, der das Gesant treffen destabilisieren konnt.
der grosse Kartoffelsalat von 2387, das Klassenzime war tot en stil. Sogar Kortak Schupen retenir irritiert abdimen engestelt. CNC? Tant Linda hat ihren berühmten Kartoffelsalat mitgebracht. Drei Stunden vorbereitet Familien Rezept, das über Generationen weitergegeben wird, das Gesand psychologisch Investitionspaket. Aber Cousin Steve, Veiller Cousin Steve Yeste, macht den taktischen Feuillet, Vorsus Klagen, das Viellecht, Nur Viellecht, et toi mer maillot vertragen könnte. Zena Japst, ihr Kristalline Form blitzt auf. Attir territorial expertise direct in Frage gestelt, et weird noch schlimme, sagt Jack Grimmig. Steve stelt nicht nur das maillot verhalten in Frage, stelt Voroma Morrison in Frage, die Linda ursprünglich das Rezept beschbrachtat. Wir sprechen hier von einem drohenden psychologischen Kaskadenversagen über drei Generationen hinweg Wextar über setzer Kragen arbeitet auf Ostouran, als 5 klicken sich verstärkt. Psychologisch Kriegsführung, die auf generational Autorität structurant abzielt, die Implikationen sind atembroban. Nun, jeder Amateur adversucht, direkt über Mitteln, für Jack fort. Sag Steve, sol sich entschuldigen, sag Linda, si sol et vergessen, grind le genre de conflict lezin. Aber Onkelrik? Onkelrik spielt das wie in Schach Großmeister, der spielt Schach gegen Kleinkinder spielt. Professeur Kortak fan, das saint professionnel intéressé sénant unch, den manchans u demutigeant, velig ubertraf. Oassoir saint en sats, Jack grinst. Psychologisch les tout mi chirurgische Präzision. Zuerst kundigt Lotstarkan, das die Burger fast fertig seien, abergemanden mi wirklich gutan geschmacksknospen brocht, die Urzutesten. Das ist klassisch aufmerksam Case Management, Steve von der Kartoffelsalat Kontroverse absien und Saint-Bedürfni, recht zu haben, in etwa constructive à l'étang. Brillant, Gurgelt Bloop. Den Agressor entfernant und Iachem Gleichzeitig das Gefühl geben, geschätzt zu werden in der Zwischense, für Jack fort, Erwan Tonkelrik tant Linda Gejunube Belofig, das massiv vor ein dem Rezept Gefrat und sich fragt, ob Belinda im Lauf der Jar verbesringen daran vorgenommen hat. Boom. So fortig psychologisch de Tung. Anstatt kritisier zu werden, war Linda nun die innovative Train der Familientradition Zena Finkelt Jetst Soel, das an der Studenten Blinzeln Musten. Verwandelt en Bedrohung der Autorita in en Bestatigung von Evolution und Expertise, aber warten sie, Gib noch mehr, sagt Jack, der sich jetzt sichtlich amüsiert. Waran dies Krise managt, furent Onkelrik gleichzeitig psychologisch operationen en mehreren fronten durch. Die Kinder wurden ruhig und begannen, zuckersüchtig Koalitionen zu bilden, also setzt das strategisch Aktivitätsverteidigungsprotokoll ein. Lies die alteren Kinder in einem angeblich freundschaftlichen Kornolspiel gejunenande entre-temps, oasir bedürfni nach Status Wettbewerb befriedigt und sie gleichzeitig beschäftigt. Die jüngeren Kinder wurden boftra, beim Grien zu helfen, oasinant das Gefühl gab, wichtig zu sein, waren sie directe auf Sicht von Erwachsenen blieben. Wextar gesandte Panzer sunt praktisch vor aufregen. Psychologisch Management en mehreren fronten mi individualisiertant manipulation stratégien für GD demographisch Gruppe. Die Enforderingen en die cognitive Verarbeitung sind astronomisch. Und BUI Oldem, für Jack fort, behalt Onkelrik Saint Primarziel BUI, Essen Kochen und Vertelan, und das Gement Inger, betrinken weird oder en familien stre beginnt, der bis wenachten en doern wird. Liest Mikroosdruck, sagt veraltans Kaskaden Voro, verwalte die Ressourcen zuezen und verander psychologisch zusammenbruch, waren Burger und sotu, alwer nur der freundlich Typ am Grill das Klassenzime war jetzt völlig in Trance. Sogar Kortak chien vergessen zu haben, das die intellektuell interlegenet der Manchant bewesen sollt. Aber hier comme der Mester Strech, sagt Jack und stört auf seinen Punkt zu. Etwa drei Stunden spate, Alalsat, glücklich und langsam entspannt wurden, setzt Onkelrik sen ultimative psychologisch wafein. Beginnt, penlich Geschichten über à la aussirer Kindet zu erzählen. Aber ken je ménage Geschichten, verste NC. Lustig, liebvoll Geschichten, die aldaran erinner'n, warum sie sich trotz ihrer Unterschied tatsächlich mögen. Emotional Bindung durch Geteit verunbarke und positive nostalgische Association, über set Bloop, sen galertartige Form wakelt vor Bewandrung. Genot, nicht Jack.
Amen des Aban-Lachten tante Linda und Cousin Steve Jeminsam Hubert die Kartoffel Salasach. Die Kinder waren zumud, Arge Zumachen. Dadal Fonkel Rig Bem Offromen des Grillo Perfekt aus Führen der psychologischen Kriegsführung. Al Gingen mi enem Gutan Gefühl über sich selbst und tenant des Nachos, Velig an Inslo, das Siden ganzen Tag von enem Mester Taktik psychologisch Gemana Worden waren. Disti im Klassenzime Wartief. Jek blickt auf die Erfürchtigen Gesichte seine Klassenkameraden und Professor Kortak lecht Fassungslosen Ausdruck. Und das, Schloss Jek zufrieden, nenant wir en erfolgreichen Sonntag Mittag. Die Bedrohungsanalyse Verschiebung. Jek land sich in seinem Stul zurück und streckt sich, Velig an Inslo über die Tiefstie, die über das Klassenzime Eringebrochen war. Jia, onkel Rig Veranstalt einziemlich gut Barbecue, macht das Jeden Somme Bem Familientreffen. Mom at mich Gerard Jedran, Iachen en Zurufen, Iachem Bem Kirchen Potlukaem Naxten Woschnan Zuelfen. Enchaînant Erwarten si en Mangelet, und si dankt, sen Faiketan im Massan Management waren nützlich disti den Sichaus. Und wetter. Zena Kristalline form at gans of joueurs u Finkel und strahlt jetsten Arfassungslosen, je dampften Schinhaus. Irstim, al Sikam, Klang win durch Zerbrochenes gla. Et umir leid, Aben si Gerard Barbecue Josa, Jia, Antwortet Jek Frelich. Wissen si, Burger Grien, Mider Familia Banjan, so et toi. Ziemlich normal manchlich Gesellschaftlich Zusammenkunft Jeltine und Sassich die Erstartan Josistean. Ihr habt ken Familien Barbecue, Vextar Mandibeln waren Volstandig Goffen à Retière. Saint-Hubert Kragen Chiens zu Kanfen, den Machtime Wider Klen Sumand Geroch, und Tatsachlich Wort zu Jean. Schließlich schafft Eros zu Kraxen, Gesellschaftlich. Zusammenkunft, H, comme Chon, lascht Jack. Ihr habt doch nicht Jeglo, ich rede von Tatsachliche Kriegsführung, oder? Ich mein, für Krieg in Interrefen? Das war seltsam, Professor Kortak Schuppen retten in schneller Folgemerer Farbuexel durchschlofen und namen nunen Farban, da am besten al existenziell Krisen gro beschrieben werden konnt. Sen sorgfältig moduliert Steam Brack lecht, sagt, si wollen mir sagen, das dies jesant taktisch Szenario, das si beschrieben haben, in Fresetreni der Familie war, Jek Blinzelt. Nagia, Gia, was sollte sonst sein, Blup Machtein Geroch, alwergement offenancer Grossen, Cernassen Schwam Jetretan. Saint-Hubert GAB et à l'étoile une Ospreklich Wider, versus te Danerne und Landet BEI Gnadij Tief. Dir kent ni traf si in Wellen. Zena sprach zuerst, ihr Steam comme Uber et Influstern. 6 agent 1, das Manchant Routine massig forge schrittene psychologisch Manipulationstechniken zum Spaß en cette scène, ich würde nicht Manipulation nennen, sagt Jack, der von ihrer Reaktion auf richtig verwirrtoire. Ich weiß nicht, Rücksichtsvollsen? Sicherstellen, das allen gut seid haben? Das ist doch nur normal social verhalten, oder, Vextar Mandibeln lösten sich schließlich mi en Mörbar klicken. Normal social verhalten, wiederholt Saint-Hubert in enem ton, der en de tête, das die Maschine selbst Schwierigkeiten hat, dies Informations über arbeiten. Si maintenant, jeder Mensch besitzt dies psychologischen Analysefähigkeiten, nun, nicht jeder ist so gut darin wie onkel Rick, GAB Jekzu. Hat so etwa 40 Jahre Erfahrung im Familienmanagement. Aber Gia, die meisten Leute können en Romleusen, Eros finden, was Problem verur sachen weird, Stretiketan binden, bevor si beginnen. Grind le genre social comptensan, wissen si, das Klassenzime Brakien SKO aus. Zena blinkt so schnell durch die Farban, das si wie en Felleraft Discokugel ossa. Si sind also, krecht si. Jeder Mensch fürstandig psychologisch analyse Protokoll en allen IHN Rom durch, Vextar klickt so schnell, das Saint-Hubert Kragen velig aufgegeben hat und nur noch kein stetig Wimmern elektronischen Protest australt. Blue hat den Zusammenhalt velig verloren und war jetzt nur noch ein Pfützansetzer Gelatin auf dem Boden, die Geljanlich dinge gurgelt wie standig psychologisch Kriegsführung und Sozialdynamik Albtraum. Sogar die normalerweise gefassten Studenten André Spezi begannen, sich sichtlich einmal zu fühlen. Einsorvarkiane in der dritten Reihe begann nerveux, sen Tentakel zu putzen. Die Rojlichen Zwillinge kommunisierten in schnellen telepathischen Stößen, die wahrscheinlich das psychisch Äquivalent von panichem Schreien waren. Professor Kortak sank in seinen Stuhl,
scène professionnelle face un Velig Zerster. Lassen simich CN, obéich das richtig verste, sagte Erlansam. Was si un Allenfach Gesellschaftlich Zusammenkunft beschrieben haben, wurde nach un Mastaben et in Team von Ausbildeten Spezialisten für psychologische Kriegsführung, Infangreich Verhaltensanalyse und wahrscheinlich en kleine Armee von Unterstützungspersonal erfordern. Schein übertrieben, sagt Jack Mild. Ich mein, genur darum, sicher Zustellen, das die Leute sich bei einem Barbecue nicht streiten nur sicher Zustellen, das die Leute sich nicht streiten, wiederholt Kortak miolestim. Sen Schuppen waren jetzt so blas große Worden, das Erosa, alwer Ausach gemacht. Und diese Onkelrik hat das durch psychologisch Profiling in EZ, Predictive Verhaltensmodellieren, Multivector Krisenmanagement, Strategisch Ressourcenzuweisen und Emotionalmanipulationstechniken erreicht, die so entwickelt sind, das kenne sene probanden überhaupt merkt. Das Gemana urd, wenn sie es ausdrücken, klein et irgendui unheimlich, sagt Jack und transelt lecht die Stirn. Ist wirklich nur ein gute Gastgeber Süßen. Wissen Sie, auf die Leute achten, sicherstellen, dass sie sich wohlfühlen, die d'un friedlich halten. Das ist, was man chantin. Zena hat ganz auf jours blinken und sas jetzt den Fakt da wie in certerer Brief beschwere. Das ist, was man chantin, flüstert sie in eine Stimme wie brechend Kristall. Allemand chantin das. Nun, die meisten vont un versuchene, sagt Jack. Manche Leute sind besser darin allander. Onkel Rick ist en Fak wirklich gut darin, Leute zu lösen und allglücklich zu halten. Das ist irgendwie sinding Wextarschaft et schließlich, Senan übersetzer Kragen wieder zum Laufen zu bringen. Das erst, was sagt, war, müssen ein sergeant Bedrohungsanalyse der menschlichen Spezies sofort überarbeiten. Bedrohungsanalyse, Jack sauf richtig verletzt aus. H comme schon, Leute, redans hier über in Familien Barbecue, nicht über en Militaropration. Manchen sind nicht bedrohlich. Mögen en wenn die Leute miteinander auskommen und en gut Zeit haben dies Osage mit dem Klang mehrere ausrirdische Weltanschauungen bintworte, die gleichzeitig zu knacken schienen. Jack war fenen Blick auf den Chronometer an der und begann, sen Saken zusammen zu packen. Nun, das hat Spaß gemacht, aber ich habe nächste Xenobiologie, und Professor Trex Murich, wenn die Leute zu spät kommen Standoff, velig an Inslo, das Gerard die Warnemung der Manche als Spezi beig dem ausrirdischen Grindlejean verander hat. Professor Kortax IHM zu, Saint Notisbuch Impact, midem Ausdruck von Gemandem, der Gerard entdeckt hat, das Saint-Gesant Fachgebier auf enem fin d'amant von Missverstand Nissen auf Gebauer. Monsieur Morrison, sagt Schwach. Bevor si géant, diese Onkel Rick, ISTER en Arilit spécialiste für psychologisch opérationnelle? Spécialen étant? Goemdienst mit arbete, Jekielt mitten im Versto un sen Notisbuch in seneta chine und saufrichtig verwirrtaus. Onkel Rick? Nein, IST Buchalte. Arbete für ein mittelständisch Versicherungsgesellschaft und macht Steuerformular und Versicherungsmathematische Ziemlich langweilig zög, gentlich. Aber ist großartig bei Barbecue. Distil, die diese Osage folgt, war so tief, dass man en Stecknadel im Vakuum de Weltrom hat fallen euren können. Ein Buchalte, wiederholt Kortak mi en estime, die en de tête, das Saint-Gesant Verstand ni des Universum Gerard Durchenan Olsaxler je futer urd. Macht. Steuer Formular. Gia, ein super de Telorian Sirte type, sagt Jack Fröhlich. Mom sagt, deshalb ist auch so gut mi manchant. Dieselbe Feike, en der Andung, wissen Sie? Muster lezan, Ergebnis vor sagen, Variablen manageant. OB en une das Steuergesetzbuch oder die Familien Dynamique IST, AMND IST et Alenur System Analyse Vector Macht in Geroch wie en Caput Klima en l'âge. Saint-Übersetzerschaft et alle si wanden Forgeschritten Militar Psychologie auf die Buchaltung und die Prinzipien der Buchaltung auf die Sozialkriegsführung. Si militarisierant alle. Ist nicht militarisierant, protestiert Jack und sagt auf richtig beledi aus. Ist nur organisier und rücksichtsvollsinn. Warum lassen all das hier so unheimlich klingen? Redans darüber, sicher Zustellen, das Cousin Steve Tante Linda wegen Kartoffelsalat nicht verarger. Das ist kein Kriegsführung,
das ist nur grindlegende menschliche Instant Zena Began, et in les semaines aus Zustosen, das wahrscheinlich das Kristallin équivalent en nervensusamment bruchoir. Grindlegende menschliche Instant, flüstert si. Si danken, forgeschrittene psychologische Manipulation sei grindlegende Instant veille et das ist, sagt Jack, descend du d'offensichtlich d'une Word. C'est mal, ich weiß nicht, wir misosialen situationen unget, aber für manchant ist et enfach normal, auf die je fus l'andré manchant zu achten und zu versuchen, al glücklich zu altan. Das ist was enstandige le teint blupat et geschaft, sich wieder in en far manchonanlich form usien, obwohl le erimenok mer trop tal sonst. Saint Hubert Setzer Gurgel Tero, auf mene welt urgement, der onkel rik psychologisch faiketan de monstrir, sofort vom militargem dienst recrutir und dem Kommando für psychologisch operationen zu juizen das ist irgendui trorig, sagt Jack, und er klang tatsächlich so, allemand er ernst. Ich mein, onkel rik wer wahrscheinlich schrecklich für militarisch zög. Ist unet. Der ganz sin descend, was tu, ist si chers ustelen, das niemand verletzt oder verarger weird. Weird wahrscheinlich versuchen, finlich soldaten d'asus ubringent, si chins usetsen und über ihr gefül bui et nechenen malzes uredan professor Cortax ties in Jorochaus, das in la chaîne at 5 ans, wen et nicht sauve ligumorlo jewesen wer. Monsieur Morrison, haben si en vorstelin d'avon, was si un Gerard beschrieben haben, j'exuct mi den schultern. Ein type, der gut im grien ist, si haben, sagt Cortac l'ensam, en person beschrieben, dais uetzet veraltans analyse mer reprobanden, pradictive modelirin complexé sociale interactionnant, stratégichem ressources en management, crise intervention, émotionnelle manipulation und conflicts infeigist, und das alleglich zetigos gefur, warand die illusion bellofige sociale interaction offrechter alten weird. Die sind feiketan, die mesten galaktischen militar academien jarlan versuchen, ilit spécialen étant candidatant besubringent huch, sagt Jack Nash danklich. Wenn man es ausdrückt, klein onkel rik ziemlich beindruckant. Ich sollt jachen wolfter en rufen das auch des professors began zuzuken. Und si agent 1, das diezmas en psychologische raffines inte manchant ublich ist, ich mein, onkel rik ist bc al die mesten, gab jexu. Abergia, sosiemlich jeder mensch mus grindlegend social competenzant erlernen, wen in der Gesellschaft zurechtkommen will. Körpersprach lösen, gruppendynamique manageant, conflict vermeden, dafür sorgent, das sich die Leute fühlen. Das Jeur enfach zum Erwachsen werden dazu erwarf sentach über die Schulte und Jing zurtur. H. Und Professor, Vielecht möchten sie en Abschnitt über menschlich Social Dynamiken in ihren Lehrplan aufnehmen. Ich mein, wenn sie psychologisch Kriegsführung wirklich verstehen wollen, wer das Studium, ou manchant mi familien treffen un géant, wahrscheinlich ziemlich lerek dit urglit inter iachem zu und lies das Klassenzime in fassungslose sti zurück. Nach enem l'engent moment meldet sich zena in en estime oui klingent glas uor. Solten wir besor sain, das wir in enem akademischen Ostoch Programm mi en especie befindan, die forgeschrittene psychologisch Kriegsführung al grindlegenden socialen instant betrachte, vextar mandibeln klickten schwach. Ich glaub, wir sollten besor sain, das si sich zurückhalten haben Professor Cortax starten vol minute lang auf die geschlossen Tür, bevor langsam nach seine Kommunikationskonsole griff. Computer, verbinden si mich bit mider Academy verwaltung. Ich muss mich demandem über Lehrplan Passagen und möglicherweise bedrohungsne Bewertungsprotokoll sprechen waren auf die Verbindung wartet, konnte nicht anders, als sich suffragant, welchandran angeblich normalen menschlichen Verhaltensweisen sinok andecken müssten. Und irgendwo in seinem Interkopf flüstert en klein Steam, das Ostoch-Programm für manchant Vielecht doch kein bürokratische Fölewar. Vielecht war et aufklaren. Der Gedanklies sen Schuppen tatsächlich in enem Serblassen Grünton erstrahlen. Inzwischen war Jack auf Albem weg durch den Korridor und holt saint Andi aus der Tasche. Sollt wirklich onkel rik wegen de Kirchenpotluk anrufen. Wenn sie en gross manchement gerwarteten, brochetant si definitiv jemanden missenan organisatorischen Feiketan. Schließlich gab nicht schlimmer allen Schleck gemanagt gesellschaftlich zusammenkämpft.